Oh, das ist auch noch die Höchste, was? Ja, da geht die Bogen. Au! Frech, du mal! Halt, du bist. Ja, das macht nicht aus. Ja, das macht nicht aus. Knip jou doch nicht weg. Es bleibt nichts mehr über von der Bild. Net waren de kuipertjes leuk bij het konijntje. Ich hoffe, dass wir wieder das Schotten können packen mit die beestjes bei elkaar. Ein jung-konijntje, volgens mij. Eine kuipertje ist in der Mitte eine legkip. Recht auf der Konijntje. Ja, das muss ich wieder anzetten. Ja, praat maar gewoon hoor, want das wird doch eine lange Schotten, denke ich. Ich kann hier lachen. Da war's schonmal. Ja, das war's schon mal. Ich kann hier nicht mehr schießen. Ach. Das war's schon mal. Ja, das war's schon mal. Ja, das war's schon mal. Ja, ich hab's schon noch. Oh, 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 oh. Ich habe es schon, die konine sprong. Ja, die huppelt helemaal. Es ist auch noch ein jung konineitje. Ja. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Die waren de buizerts hier weer rund. Die waren wir an der Zeit thuis, um die Kuikens zu bewaken. Hier geht auch ein Eindchen heen. Das war's für heute. Ah lief, waren jullie lekker met de... Oeh, daar ga ik een eindje, snel naar huis. Dank voor het kijken. Subscribe en like. Tot de volgende aflevering.